Ciao zusammen und willkommen zu Wi-Fi grüßt dich. Das Format, wie es der Name ja schon sagt, ich euch grüßen tun, beziehungsweise ich spezielle Leute grüßen tun, die bei irgendwelchen Videos vor in der Vergangenheit geschrieben haben, ich soll sie grüßen, und das mache ich jetzt mit dem neuen Format. Und ich will gar nicht mehr darüber labern, sondern direkt mit der Grüße anfangen. Und zwar als Erstes grüße der André Bläsi, als Nächstes grüße der Lars Soller oder Soler, ich weiß nicht, ob wie es aussprochen wird, weil oben E ist ja kein Strichli da, darum heisst es für mich Soller. Dann als Nächstes grüße der Can, dann gerade hinten noch der Noah Bellecchia oder Bellecchia, da weiß ich auch nicht, wie es genau ausgesprochen wird. Dann der nächste Gruss geht an der Cousin vom Marius, und zwar ist das der Luc oder Luc, ich nehme an, es wird Luc sein. Dann der nächste Gruss geht an der Luca Geri. Also liebe Grüße an euch alle da draußen und natürlich Grüße auch noch alle anderen, die da nicht speziell erwähnt worden sind. Aber ich will auch das wieder nutzen, um alle anderen natürlich wieder zu grüßen und zu danken für euren Support. Wenn du auch mal möchtest grüßt werden in dem Format Wi-Fi grüßt dich, dann schreib ohne das jetzt zu dem Video in Kommentar, dass du möchtest grüßt werden, beziehungsweise deinen Namen. Und ich grüße wirklich nur so Leute und irgendwelche komische Gackgrüße oder irgendetwas mache ich nicht. Die lasse ich einfach links liegen. Ich grüße wirklich nur die Leute, die wirklich möchten, auch so gegrüßt werden. Die sollen das mit ihrem Namen da unten her schreiben, dass eben das der Fall wäre bei ihnen. Dann, das Video ist aber jetzt schon recht kurz. Damit es nicht ganz so kurz wird, damit es auch ein bisschen interessanter wird, denke ich, können wir das Ganze verbinden, jeweils mit einem Q&A. Das heisst, ihr könnt mir auch Fragen stellen und natürlich stellen jetzt eure Fragen auch da unten zu dem Video als Kommentar her. Dann werde ich beim nächsten Mal nicht nur die Leute grüßen, die das möchten, sondern ich werde auch eure Fragen dementsprechend dann beantworten. Das macht das Ganze ein bisschen abwechslungsreicher und ja, nicht ganz so kurz. Ich hoffe, euch gefällt die ganze Idee. Wenn das der Fall ist, dann zeigt mir doch das mit einem Daumen nach oben zu dem Video, dass ihr die neue Serie oder das neue Format mit mir zusammen da möchten weiterführen. Denn nur so kann ich das auch wirklich ja, feststellen, wenn ihr das mit einem Daumen nach oben mir zeigen würdet. Oder natürlich mit einem Kommentar. Geht das natürlich auch. So, das war's eigentlich schon mit dem Video. Wir sind bereits wirklich tatsächlich endgültig am Ende angekommen. Und somit verabschiede ich mich jetzt noch von euch mit einem schönen Tag, einem schönen Abend und einem schönen Morgen. Ciao!